Es ist soweit. Du willst endlich in Bitcoin investieren. Aber wie vermeidest du Fehler und holst das Beste aus deinem Investment heraus? In den letzten 6 Jahren habe ich alles ausprobiert und heute teile ich mit dir die besten Strategien, die dir helfen werden, Tausende zu sparen, Gewinne zu maximieren und gravierende Fehler zu vermeiden. Also schnall dich an, es wird spannend. Wo kaufen? Es gibt hunderte von Plattformen und ich habe viele davon selbst getestet. Was Sicherheit, Service und die Gebührenstruktur betrifft, empfehle ich diese zwei: Crypto.com und HODL HODL. In der Beschreibung findest du meine Referral-Links zu beiden Plattformen. Bei Crypto.com erhältst du mit meinem Link übrigens bis zu $50. Doch warum genau diese zwei Plattformen? Der Hauptunterschied liegt darin, wie du Bitcoin kaufen kannst. Bei Crypto.com musst du eine KYC-Verifizierung durchlaufen. Das bedeutet, dass deine Identität geprüft wird. Auf der anderen Seite kannst du bei HODL HODL Bitcoin völlig anonym kaufen. Alles, was du brauchst, ist ein Wallet, in den du deine gekauften Bitcoins sicher schickst. Mehr dazu erkläre ich später noch. Warum Crypto.com? Ganz einfach, du bekommst einen kostenlosen Account und eine kostenlose Visa-Karte. Die Plattform hat über 100 Millionen Nutzer in mehr als 90 Länder, also ein echter globaler Player. Du kannst Kryptos kaufen, tauschen, traden, sogar automatisch Zinsen auf deine Kryptowährung verdienen. Wenn du das clever einrichtest, ist es wie ein Sparkonto auf Steroiden. Du verdienst Zinsen, während der Wert deiner Coins wächst. Nice. Mit der Visa-Karte bleibst du im Krypto-Ökosystem und kannst weltweit problemlos bezahlen oder Geld abheben. Crypto.com wird übrigens strenger reguliert und überwacht als viele Banken. Dein Geld ist durch regelmäßige Audits und Versicherungen geschützt. Es wird nicht weltweit verliehen und ist tatsächlich verfügbar. So gesehen könnte man sagen, dass es sicherer ist als bei einer Bank. Interessant finde ich außerdem, dass sie die erste Krypto-Plattform war, die große Werbepartnerschaften abschloss. Darunter der Kauf der ehemaligen Lakers Arena, die heute als Crypto.com Arena bekannt ist. Dieser Meilenstein brachte die ganze Kryptobranche aus dem Schatten auf die weltweite Bühne. Jetzt kommen noch 2 super wichtige Tipps. Sobald du dein Konto eingerichtet hast, bestelle direkt eine Visa-Karte. Es gibt eine kostenlose Option oder welche, bei denen du investieren kannst und zusätzliche Benefits wie Cashback, Rewards und andere Vorteile bekommst. Du wirst dich richtig freuen, wenn du deine ersten Gewinne ganz easy mit einem Klick auf deine Visa-Karte schiebst und damit am Automaten Geld abhebst oder shoppen gehst. Tipp 2. Crypto.com hat schon sehr niedrige Gebühren, aber du kannst sie komplett umgehen. Verknüpfe dafür einfach einmalig dein Bankkonto und überweise Geld auf dein Crypto.com-Konto. Die Bankdaten findest du hier in der App. Sobald das Geld eingetroffen ist, ist dein Konto verknüpft und das Guthaben landet in deinem Fiat-Wallet. Von da aus kannst du gebührenfrei Bitcoin oder andere Kryptowährungen kaufen, indem du den Fiat-Wallet als Zahlungsmethode auswählst. So vermeidest du unnötige Gebühren und holst das Beste aus deinem Investment heraus. Wo aufbewahren? Wenn du deine Bitcoins einfach auf der Plattform lässt, wo du sie gekauft hast, besteht immer ein Restrisiko, da du nicht deine eigenen Keys besitzt. Wie bereits erwähnt, ist Crypto.com sehr sicher und wird streng überwacht, aber du hast dort nur einen Account und nicht deine eigenen Keys. Deshalb lautet die goldene Regel: Not your keys, not your Bitcoin. Ich empfehle, größere Beträge, die du langfristig hältst, auf ein Software- oder Hardware-Wallet zu verschieben, bei denen du die Keys kontrollierst. Wenn du ein Wallet einrichtest, bekommst du deine Private Keys, eine Reihe von 12 oder 24 Wörtern, die du unbedingt sicher aufbewahren solltest. Hier meine Empfehlung, bei denen es kein KYC gibt und du somit anonym bleibst. Als Hardware-Wallet Trezor. Mit über 1 Million Nutzer ist er sehr beliebt und vor allem sicher. Du hast deine Private Keys, er ist einfach zu bedienen und du kannst mehrere Unterwallets erstellen, zum Beispiel für dich oder deine Familie. Als Software-Wallet empfehle ich die Crypto.com DeFi-App. Hier bekommst du ebenfalls deine Private Keys und volle Kontrolle über dein Wallet. Außerdem hast du Zugriff auf dApps, mit denen du deine Kryptos zum Beispiel durch Lending oder Staking vermehren kannst. Wichtig, wenn du deine eigenen Keys hast, trägst du die volle Verantwortung. Verlieren heißt, dass du auch den Zugang zu deinen Coins verlierst. Du kannst deine Private Keys zum Beispiel auf einer Edelstahlkarte wie diese sichern. Falls dir das Video gefällt, vergiss nicht, den Daumen hoch zu drücken, das hilft dem Kanal enorm. Jetzt kommen wir zu einem der wichtigsten Themen, die du verstehen musst, um das Beste aus deiner Investition zu holen und Fehler zu vermeiden. Strategie und Mindset. Wann und wie viel du investieren solltest und welches Mindset dabei entscheidend ist.
Ich empfehle dir, so vorzugehen. Lege fest, wie viel du investieren möchtest. Optimalerweise einen Betrag, mit dem du dich wohlfühlst und den du in den nächsten Monaten nicht benötigst. Dein Investmenthorizont sollte mindestens 1 bis 4 Jahre betragen oder du solltest langfristig planen. Warum 1 bis 4 Jahre? Zum einen erwarten viele Experten, dass wir in den nächsten 1 bis 1,5 Jahre enorme Preisziele erreichen werden. Zum anderen sind Gewinne nach einem Jahr steuerfrei. Selbst wenn du zum schlechtesten Zeitpunkt einsteigst, waren in der Vergangenheit Bitcoin-Investoren spätestens nach 4 Jahren immer im Plus. Der Markt befindet sich je nachdem, wann du das Video schaust, in einer anderen Phase. Momentan wird davon ausgegangen, dass wir kurz vor einem Bullrun stehen, der typischerweise 1 bis 1,5 Jahre andauert. Das bedeutet, jetzt ist ein guter Zeitpunkt zum Einsteigen. Aber selbst während eines Bullruns gibt es immer wieder hervorragende Einstiegsmöglichkeiten. Schau dir an, wie oft der Bitcoin-Kurs bei den letzten 2 Bullruns gefallen ist. Mehrere Bitcoin-Preisrücksetzer von bis zu 40% sind in einem Bullrun ganz normal. Also keine Panik, wenn der Preis fällt. Du musst das immer im Hinterkopf behalten. Und noch etwas Wichtiges. Keiner schafft es, genau am Tiefpunkt zu kaufen und am Höchstpunkt zu verkaufen. Eine bewährte Methode für den Ein- und Ausstieg ist Dollar Cost Average. Dabei teilst du dein Budget auf und investierst regelmäßig, zum Beispiel alle 2 oder 4 Wochen, einen festen Betrag, unabhängig vom Preis. Ein Beispiel zeigt, dass jemand, der regelmäßig investiert, fast den gleichen Gewinn erzielt wie jemand, der perfekt timet. Wichtig ist, langfristig dabei zu bleiben und nicht auf den perfekten Moment zu warten. Kommen wir zum letzten Punkt, Gewinne sichern. Springen wir ein Stück nach vorne. Du hast deine Bitcoins gekauft, sie sicher aufbewahrt und bist mit dem richtigen Mindset auf die Reise gegangen. Du machst dir keinen Stress und hast dir einen mittel- oder langfristigen Investmentzeitraum gesetzt. Du checkst nicht täglich den Preis und gerätst nicht in Panik bei den ersten Dips. Stattdessen wartest du geduldig auf den richtigen Zeitpunkt, um deine Gewinne zu realisieren. Aber wie machst du das? Ganz einfach. Du weißt, dass niemand den genauen Zeitpunkt kennt, wann der Bullrun endet. Deshalb gehst du wie beim Einstieg Schritt für Schritt vor, indem du nach und nach einen Teil deiner Bitcoins in Stablecoins umwandelst. Stablecoins sind Kryptowährungen, die an eine stabile Währung wie den US-Dollar gekoppelt sind und so starke Preisschwankungen vermeiden. Diese kannst du dann entweder parken und im nächsten Bärenmarkt wieder günstig investieren oder sie auf deine Visa-Karte laden und ausgeben bzw. auf dein Bankkonto überweisen. Links zu allen Produkten und Diensten, die ich angesprochen habe, findest du in der Videobeschreibung. Ich werde noch weitere Tipps und Strategien zu Kryptowährung teilen, aber auf diesem Kanal geht es nicht nur um Kryptowährung. Ich teile auch wertvolle Tipps zu Businessstrategien, persönlichem Wachstum und finanzieller Freiheit. Also bleib dran und entdecke, wie du dein Leben und dein Business auf das nächste Level bringen kannst.